Saratino Stürmeri chöpflet den Ball, überdribbelt den Maulwurfhügel und Schuss! Aber der Jonas, der Sieger von den 78 Länderspielen, holt den Schuss mit einer super Flanke. Das ist nicht fair. So habe ich nie ein Goal. Ja. Oh, was ist das? Heute ist doch nicht Kübeltag. Das ist langweilig, wenn nur wir zwei sind. Komm, wir fragen den Onkel Sammy. Das ist doch nur ein Beispiel gewesen, Fischer. Ich habe nicht gesagt, ihr müsst in der Tür stecken. Nein, Chef, ich weiß schon, Chef. Es ist nur irgendwie einfach irgendwie passiert. Jetzt bist du einfach schnell still, dann bist du gerade wieder befreit. Alles klar? Maschinen ab. Cool, Onkel Sammy. Darf ich auch mal? Sicher nicht, Jonas. Die Trennschere gehört zu unserer Rettungsausrüstung und ist kein Spielzeug. Ich freue mich schon, bis ich kein Feuerwehrmann bin. Dann habe ich eine solche Maschine. Oh, meine arme Hand. So also, und ihr zwei, was macht ihr da? Oh, kommst du mit uns shooten, Sammy? Rot-Blau braucht dringend einen Mittelstürmer. Euer Onkel Sammy ist gerade in einer kniffligen Rettungsübung. Ihr müsst euch leider selber unterhalten. Aber mit was? Ja, also zu meiner Zeit. Wir Dinosaurier jagen. Stimmt genau. Dinosaurier. Nein, so alt bin ich jetzt auch wieder nicht. Siehst. Sie haben sicher etwas Nützliches gemacht, oder nicht, Herr Hauptmann? Ja, stimmt genau. Geht und macht etwas Nützliches. Ist gut. Tschüss, Liz. Seid vorsichtig! Und morgen, meine Lieben, spiele ich da wieder am schönsten Sandstrand unter der herrlichen karibischen Sonne. Aber bitte nicht auf meinen Tee kissen, Michi. Ah, Mandy, zum Morgenessen. Mandy. Die will platern. Die Mandy muss mindestens 2 Wochen daheim bleiben. Oh nein, aber Mami, unsere Ferien in Jamaika. Da können wir nicht gehen. Oh, aber du hast versprochen, wir gehen an Karneval. Oh, ja. An dem, wo du als kleines Mädchen bist. Jetzt müssen wir einfach warten bis nächstes Jahr, Mandy. Oh. Und jetzt, kleine Dame, los, zurück ins Bett. Oh. Nein. Hoi, Mandy. Hi, Mandy. Hey, Mandy, ihr macht etwas Nützliches. Hättest du Lust zum Mitkommen? Ich kann nicht, ich habe die wilden Blattern. Oh. Was heisst das? Ich kann so nicht auf Jamaika. Und ich verpasse den Karneval. Oh, du Arme. Komm mal, Jonas. Dann müssen wir halt allein spielen. Ist nicht gut. Sie ist so traurig. Wenn man sie nur irgendwie könnte aufmuntern. Tja, wenn Mandy nicht zum Karneval kann, warum kommt denn der Karneval nicht einfach zu der Mandy? Ja, meinst du? Hoi Bella, da ist der Michi Schmid. Kennst du kein Rezept aus der Karibik? Ehrlich? Das ist super! Oh! Ja! Nein, oh! Oh! Ah! Oh! Leck mir, was ist denn das? Wer hat all den Grümpel dahinter? Ich weiss nicht, aber wir sollten doch etwas Nützliches machen. Wir könnten doch ein Aufraumunternehmen spielen, das ist nützlich. Gute Idee, Sarah. Oh! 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 Pass auf! Nein! Oh! Pass auf! Achtung! Nein! Achtung! Autsch! Jonas! Ist etwas passiert? Nein, ich glaube nicht. An meinem Fuß ist eingeklemmt. Beweg dich nicht, das Bein ist vielleicht gebrochen. Ich wollte dich nicht allein lassen, aber ich hole Hilfe. Schon gut, Sarah. Der Rexl ist ja bei mir. Oder nicht? Vorsicht, Michi. Was machst du denn auch? Gut, wir stellen sie daher. Aber hab Sorge. So. Was macht ihr da? Nichts. Gut, Michi, ich gehe jetzt mal schauen wegen der Ballon. Ballon, Fähnchen, zu essen, da wäre, glaube ich, alles. Aber was mit der Musik? Benissimo! Das ist ja die beste karibische Bondli mit Riso, die ich je gemacht habe. Ist ja auch die erste Mal, wo ich die Bohnenli mit der Riese mache. Ja, es schmeckt einmal schon nach etwas, Bella. Ich meine, das ist doch was du willst, oder? Oh, du bist mir ein Glatter. Bella, kannst du telefonieren? Es ist ein Notfall. Mamma mia, was ist denn passiert? Keine Zeit für Erklärungen. Notruf, Sie wünschen? Die Feuerwehr bitte und schnell! Alle mal anhören. Ein Bub ist unter einem Boiler eingeklemmt. Potz, Feuer und Flamme. Wer ist es? Oh nein, es ist der Jonas. Oh. Das Strössli ist zu klein zum Reinfahren, Hauptmann. Wir müssen uns da stationieren. Stimmt genau. Los an die Arbeit! Schnell! Mein Bein ist eingeklemmt. Ich komme nicht raus. Kein Problem, Jonas. Wir haben dich gerade wieder befreit. Feuerwehr Masemi, Feuerwehrfrau Muckler, wir setzen die Metallschere ein, um das Bein von diesem Bub zu befreien. Verstanden. Gang auf die Seite, Sarah. Es kräuselt, Onkel Sammy. Wir haben es gerade, Jonas. Oh. Wir haben es geschafft. Gut gemacht, Mann. Eine weitere erfolgreiche Operation. Das Gerät abschalten. Nehmen Sie die Jonas in Ihre Obhut, Muckler. Schwester Schmidt soll ihn noch geschwind untersuchen. Ja, Hauptmann. Und lass in Zukunft den Grümpel in Ruhe, Jonas. Da kannst du dich überall verletzen. Ja, das weiss ich jetzt, Onkel Sammy. Oh, was ist denn da? Die Sauerei. Ich muss, glaub, schnell den Abfuhr anrufen. Hey, warte mal. Das ist genau, was ich brauche. Wenn du nichts dagegen hast, würde ich das gerne mitnehmen, Sammy. Weißt du, wirst du es sehen? Du hast grosses Glück gehabt, Jonas. Es ist überhaupt nichts Schlimmes. Nur ein paar Kräbeli und Schürfungen. So, schon gut. Was macht er? Ich verrate euch jetzt ein Geheimnis. Aber zuerst müsst ihr mir versprechen, dass ihr Mandy nichts sagt. Oh, hallo Sammy! Sammy! Oh! Oh! Das ist der Papi! Hoi! Hallo Papi! Mami, der Karneval! Genau, Mandy. Du kannst zwar nicht an Karneval in Jamaika, aber dafür haben der Papi und ich dir den Karneval heimgebracht. Also, und jetzt, wie alle da sind, wollen wir den Karneval feierlich eröffnen. Ja!